Dann erlebe ich ja doch noch mein zweites Sommermärchen, ne? Sommermärchen! Ja, wunderbar! Sommermärchen, Frau Pastorin, ich grüße Sie! Wunderbar! Herr Kommunalkollege! Auch im WM-Fieber, ja? Aber sowas von, Frau Kanzlerin. Wir Lautringer, wir sind ja quasi mit Stollen an den Schlappen groß geworden. Ja, natürlich. Das Wunder von Bern, das war im Grunde genommen das Wunder von Lautringen. Ja, klar. Fritz Walter, ich verstehe das. Ja, nicht nur der Walter Fritz. Da waren 5 Lautringer beteiligt, Frau Kanzlerin. Mhm. Der Walter Fritz, der Walter Ottes, der Liebrich, der Eckel und nicht zu vergessen, der Kohlmeier. Frau Kanzlerin, ja. Die haben der Ungarn damals gezeigt, wo in Lautre der Battle der Most holt. Übrigens, ich bin genau 1 Jahr nach dem Wunder von Bern geboren. Ich bin sogar direkt im selben Jahr geboren und im selben Monat, im Juli 1954. Ja. Dann werden Sie ja nächsten Monat 60. Ja, ganz genau. Ich werde meinen Geburtstag sogar hier in K-Town feiern, am 17. Juli, wie gewohnt, im Lautrer Wirtshaus. Da kommen wir ja gemeinsam wieder eine Sause machen, ja? Ich bin dabei. Wir lassen die Bobben tanzen, Frau Kanzlerin. Und die Korken knallen. Ja, und wir machen aus dem Spinnrädchen eine Gartenwirtschaft. Was auch immer das heißen mag, ich freue mich drauf. Aber zuerst mal noch bin ich im Fußballfieber. Ja. Ja, darüber wollen Sie jetzt bestimmt was singen. Natürlich, klar. Ja, weil ich hol gerade mein Instrument. Ich habe ja schon immer sehr gerne gesungen, Hüben wie Drüben. Genau, einige wissen was, ja. Und fiebern Sie ein wenig mit mir mit? Ja, wunderbar. Und Sie auch? Was hältst du mit Fieber, Frau Kanzlerin? Ha? Was? Ich heiz Ihnen in. Bis Ihnen danach aus der Ohren quallt. Ah, na dann. Zeigen Sie mal, Let's Fans. Keiner ahnt, wie mich das mitreißt. Keiner ahnt, wie sehr es mich packt. Ist das Leder erst am Rollen? Pocht mein Herz im Öseltakt, er macht mir Fieber. Und wenn er dribbelt, Fieber, wenn er Flanken schlägt. Fieber, schon mein Anpfiff, Fieber, weil's mich so erregt. Die Sonne strahlt bei Tagen. Das Flutlicht in der Nacht. Und auf heller strahlt mein Augenstern. Podolski, wenn er Tore macht, er führt mein Fieber. Wenn er dribbelt, Fieber, wenn er Flanken schlägt. Fieber, schon beim Antritt, Fieber, weil's mich so erregt. Und ich sage, hallo FIFA, dir verdanke ich diesen Thrill. FIFA, lass mein Fieber steigen, steigen bis zum Overkill. Mutti steht auf Klose, Klose steht auf mich. Knutsch ich ihn in der Kabine. Seht ihr, wie es dampft und zischt, das ist mein Fieber. Wenn der Miro sicher meinen Bläser schmiegt. Fieber, ich verbrenne. Fieber, du hast mich besiegt. Noch der scharfe Speini schiebt das Leder überm Platz, spannt die Schenkel wie ein Tiger. Da sag ich nur noch einen Satz, er macht mir Fieber. Wenn er dribbelt, Fieber, wenn er Ecken tritt. Fieber, und es steigt noch, steigt mit jedem Speini-Schritt.
Es steigt. So, nun habe ich mich geoutet. Ja, beim Fußball wird mir heiß. Seh es, Freunde, ich in Action. Läuft bei mir sofort der Schweiß, dann steigt mein Fieber. Bis ich schmore und mein Puls auf Gnade funkt. Lasse, wird zur Lara, Fieber bis zum Siedepunkt. Fieber bis zum Siedepunkt. Fieber bis zum Siedepunkt. Regelrechte erotische Granaten. Ja. Sie gehen ja ab wie Schmitz-Zäpfchen. Naja, alle vier Jahre wird Don Röschen von den Fußballgöttern wachgeküsst und dann säfteln diese Napsen. Aber mir säftelt es gleich auch, Frau Kanzlerin. Wir gehen gleich. Wir gehen auch ja? Ja, dann ruhig, Brauner, ganz ruhig. Aus und wieder ein. Aus und wieder ein. Geht's? Es geht schon wieder. Ja? Ich hab gerade kurz an die Gemäßlusi gelegt. Jetzt ist der Hormonspiegel wieder in die Länge, Herr Kanzlerin.